weil, weil. Weil es regnet, bleiben wir zu Hause. Weil es regnet, bleiben wir zu Hause. Da, da. Da du Zeit hast, hilf mir bitte. Da du Zeit hast, hilf mir bitte. Nämlich, nämlich. Wir bleiben zu Hause. Es regnet nämlich. Wir bleiben zu Hause. Es regnet nämlich. Angesichts, angesichts. Angesichts der späten Stunde nehmen wir ein Taxi. Angesichts der späten Stunde nehmen wir ein Taxi. Wo, wo? Wo du schon hier bist, trink einen Kaffee. Wo du schon hier bist, trink einen Kaffee. Denn. Ich gehe zum Laden, denn das Brot ist alle. Ich gehe zum Laden, denn das Brot ist alle. Zumal. Wir schließen das Fenster, zumal es kalt ist. Wir schließen das Fenster, zumal es kalt ist. Mangels. Mangels Brot gehe ich einkaufen. Mangels Brot gehe ich einkaufen. Vor. Wir zittern vor Kälte am Fenster. Wir zittern vor Kälte am Fenster. Aufgrund. Aufgrund der Verspätung ist er besorgt. Aufgrund der Verspätung ist er besorgt. Infolge eines Streiks steht der Zug still. Infolge eines Streiks steht der Zug still. Dank. Dank dir schaffen wir es rechtzeitig. Dank dir schaffen wir es rechtzeitig. Wegen des Verkehrs komme ich zu spät. Wegen des Verkehrs komme ich zu spät. Sondern. Ich nehme nicht den Bus, sondern den Zug. Ich nehme nicht den Bus, sondern den Zug. Trotzdem. Er ist müde. Trotzdem macht er weiter. Er ist müde. Trotzdem macht er weiter. Dennoch. Es ist schwierig, dennoch versuche ich es. Es ist schwierig, dennoch versuche ich es. Jedoch. Er ist müde, jedoch macht er weiter. Er ist müde, jedoch macht er weiter. Zwar, aber. Es regnet zwar, aber wir gehen raus. Es regnet zwar, aber wir gehen raus. Obwohl es regnet, gehen wir raus. Obwohl es regnet, gehen wir raus. Allerdings. Es regnet. Allerdings gehen wir raus. Es regnet, allerdings gehen wir raus. Trotz des Lärms schläft er. Trotz des Lärms schläft er. Obgleich es spät ist, lernt sie. Obgleich es spät ist, lernt sie. Auch wenn es regnet, gehen wir spazieren. Auch wenn es regnet, gehen wir spazieren. Wenngleich es schwer ist, mache ich weiter.
Wenngleich es schwer ist, mache ich weiter. Hingegen, hingegen. Luca ist ruhig, Marco hingegen ist nervös. Luca ist ruhig. Marco hingegen ist nervös. Deshalb, deshalb. Es ist spät, deshalb gehen wir zurück. Es ist spät, deshalb gehen wir zurück. Dagegen, dagegen. Luca ist ruhig, Marco dagegen ist nervös. Luca ist ruhig. Marco dagegen ist nervös. Darum, darum. Ich habe Hunger, darum esse ich. Ich habe Hunger, darum esse ich. Also, also. Du bist fertig, also fahren wir los. Du bist fertig, also fahren wir los. So dass, so dass. Es regnet, so dass wir drinnen bleiben. Es regnet, sodass wir drinnen bleiben. Folglich, folglich. Er verpasste den Bus, folglich kommt er spät. Er verpasste den Bus, folglich kommt er spät. Deswegen, deswegen. Er ist krank, deswegen ruht er sich aus. Er ist krank, deswegen ruht er sich aus. Infolgedessen, infolgedessen. Er verpasste den Bus, infolgedessen kommt er zu spät. Er verpasste den Bus, infolgedessen kommt er zu spät. Daher, daher. Der Laden ist geschlossen, daher gehen wir zurück. Der Laden ist geschlossen, daher gehen wir zurück. Schließlich, schließlich. Schließlich entscheiden wir uns für Plan B. Schließlich entscheiden wir uns für Plan B. Somit, somit. Der Laden ist zu, somit kehren wir um. Der Laden ist zu, somit kehren wir um. Zusammenfassend, zusammenfassend. Zusammenfassend wählen wir Plan B. Zusammenfassend wählen wir Plan B. Letztendlich, letztendlich. Letztendlich funktioniert alles gut. Letztendlich funktioniert alles gut. Kurzum, kurzum. Kurzum, gehen wir oder bleiben wir? Kurzum, gehen wir oder bleiben wir? Wenn, wenn. Wenn es regnet, fällt das Spiel aus. Wenn es regnet, fällt das Spiel aus. Sofern, sofern. Ich komme, sofern du pünktlich bist. Ich komme, sofern du pünktlich bist. Falls, falls. Falls es regnet, sagen wir das Spiel ab. Falls es regnet, sagen wir das Spiel ab. Vorausgesetzt, vorausgesetzt. Wir fahren los, vorausgesetzt du bist bereit. Wir fahren los, vorausgesetzt du bist bereit. Nur wenn, nur wenn. Ich stimme zu, nur wenn du heute zahlst. Ich stimme zu, nur wenn du heute zahlst. Unter der Bedingung, dass. Unter der Bedingung, dass. Wir starten unter der Bedingung, dass du bereit bist. Wir starten unter der Bedingung, dass du bereit bist. Für den Fall, dass. Für den Fall, dass. Nimm den Schirm, für den Fall, dass es regnet. Nimm den Schirm, für den Fall, dass es regnet. Angenommen. Angenommen.
Angenommen, er kommt, beginnen wir um 8. Angenommen, er kommt, beginnen wir um 8. Gesetzt den Fall. Gesetzt den Fall. Gesetzt den Fall, du bist einverstanden, buche ich. Gesetzt den Fall, du bist einverstanden, buche ich. Solange. Solange. Du kannst kommen, solange du Zeit hast. Du kannst kommen, solange du Zeit hast. Es sei denn. Es sei denn. Wir fahren, es sei denn, es gibt Stau. Wir fahren, es sei denn, es gibt Stau. Außer wenn. Außer wenn. Ich gehe raus, außer wenn es regnet. Ich gehe raus, außer wenn es regnet. Je nachdem. Je nachdem. Je nachdem koche ich oder bestelle. Je nachdem koche ich oder bestelle. Sobald. Sobald. Sobald ich ankomme, rufe ich dich an. Sobald ich ankomme, rufe ich dich an. Nachdem. Nachdem. Nachdem die Stunde geendet hat, gehe ich. Nachdem die Stunde geendet hat, gehe ich. Bis. Bis. Ich warte, bis es aufhört zu regnen. Ich warte, bis es aufhört zu regnen. Immer wenn. Immer wenn. Immer wenn ich ihn sehe, lächle ich. Immer wenn ich ihn sehe, lächle ich. Als. Als. Als der Sommer endete, reisten wir wieder ab. Als der Sommer endete, reisten wir wieder ab. Während. Während. Während du kochst, decke ich den Tisch. Während du kochst, decke ich den Tisch. Inzwischen. Inzwischen. Der Zug ist verspätet. Inzwischen lesen wir. Der Zug ist verspätet. Inzwischen lesen wir. Mittlerweile. Mittlerweile. Mittlerweile ist es Abend. Wir gehen zurück. Mittlerweile ist es Abend. Wir gehen zurück. Währenddessen. Währenddessen. Der Zug ist verspätet. Währenddessen lesen wir. Der Zug ist verspätet. Währenddessen lesen wir. Danach. Danach. Danach senden wir das Dokument. Danach senden wir das Dokument. Außerdem. Außerdem. Es ist günstig. Außerdem ist es praktisch. Es ist günstig. Außerdem ist es praktisch. Anschließend. Anschließend. Anschließend senden wir das Dokument. Anschließend senden wir das Dokument. Überdies. Überdies. Es ist günstig. Überdies ist es bequem. Es ist günstig. Überdies ist es bequem. Sowohl als auch. Sowohl als auch. Der Kurs ist sowohl nützlich als auch unterhaltsam. Der Kurs ist sowohl nützlich als auch unterhaltsam. Ebenfalls. Ebenfalls. Du kannst ebenfalls mitkommen. Du kannst ebenfalls mitkommen. Nicht nur, sondern auch. Nicht nur, sondern auch. Der Kurs ist nicht nur nützlich, sondern auch unterhaltsam. Der Kurs ist nicht nur nützlich, sondern auch unterhaltsam. Selbst. Selbst. Selbst Marco singt heute mit. Selbst Marco singt heute mit.
auch, auch. Auch die Kinder verstehen das. Auch die Kinder verstehen das. Sogar, sogar. Marco hat sogar gewonnen. Marco hat sogar gewonnen. Sowie, sowie. Bring Brot sowie Obst mit. Bring Brot sowie Obst mit. Darüber hinaus. Darüber hinaus. Darüber hinaus braucht man Geduld. Darüber hinaus braucht man Geduld. Zudem. Zudem. Es ist spät. Zudem regnet es. Es ist spät, zudem regnet es. Zusätzlich. Zusätzlich. Zusätzlich bieten wir ein Dessert an. Zusätzlich bieten wir ein Dessert an. Obendrein. Obendrein. Es ist spät. Obendrein regnet es. Es ist spät. Obendrein regnet es. Oder. Oder. Du kannst den Bus oder den Zug nehmen. Du kannst den Bus oder den Zug nehmen. Beziehungsweise. Beziehungsweise. Ich suche eine Einzimmerwohnung, beziehungsweise eine kleine Wohnung. Ich suche eine Einzimmerwohnung bzw. eine kleine Wohnung. Sonst. Sonst. Beeil dich, sonst verpasst du den Zug. Beeil dich, sonst verpasst du den Zug. Alternativ. Alternativ. Alternativ können wir morgens oder abends losfahren. Alternativ können wir morgens oder abends losfahren. Andernfalls. Andernfalls. Beeil dich, andernfalls verpasst du den Zug. Beeil dich, andernfalls verpasst du den Zug. Wahlweise. Wahlweise. Wahlweise können wir morgens oder abends losfahren. Wahlweise können wir morgens oder abends losfahren. Stattdessen. Stattdessen. Stattdessen nehmen wir ein Taxi. Stattdessen nehmen wir ein Taxi. Ob. Oder. Ob. Oder. Ob Bus oder Zug. Wir kommen pünktlich. Ob Bus oder Zug, wir kommen pünktlich. Weder noch. Weder noch. Ich trinke weder Kaffee noch Tee. Ich trinke weder Kaffee noch Tee. Entweder oder. Entweder oder. Entweder du lernst oder du arbeitest. Entweder du lernst oder du arbeitest. Anstatt. Anstatt. Ich gehe lieber zu Fuß, anstatt zu warten. Ich gehe lieber zu Fuß, anstatt zu warten. Tatsächlich. Tatsächlich. Ich gehe nicht raus. Tatsächlich regnet es. Ich gehe nicht raus. Tatsächlich regnet es. Das heißt. Das heißt. Ich fahre morgen, das heißt Freitag. Ich fahre morgen, das heißt Freitag. Mit anderen Worten. Mit anderen Worten. Mit anderen Worten müssen wir warten. Mit anderen Worten müssen wir warten. Insbesondere. Insbesondere. Ich mag insbesondere italienische Musik. Ich mag insbesondere italienische Musik. Zunächst. Zunächst. Zunächst prüfen wir die Tickets. Zunächst prüfen wir die Tickets.
Vor allem. Vor allem. Vor allem mag ich italienische Musik. Vor allem mag ich italienische Musik. Zuerst. Zuerst. Zuerst bereite ich alles vor. Dann beginne ich. Zuerst bereite ich alles vor, dann beginne ich. Daraufhin. Daraufhin. Daraufhin gehen wir nach Hause. Daraufhin gehen wir nach Hause. Später. Später. Später erhalten wir die Bestätigung. Später erhalten wir die Bestätigung. Viel mehr. Viel mehr. Ich bin nicht traurig, vielmehr müde. Ich bin nicht traurig, vielmehr müde. So oft. So oft. So oft ich ihn sehe, lächle ich. So oft ich ihn sehe, lächle ich. Gleichwohl. Gleichwohl. Es ist schwierig. Gleichwohl versuche ich es. Es ist schwierig, gleichwohl versuche ich es. Ebenso. Ebenso. Er kommt. Und sie kommt ebenso. Er kommt und sie kommt ebenso.